Ladies and Gentlemen, Sie wird ein größerer Star als der Göttervater Zeus. Wir grüßen Sie mit tosenem Applaus, Hannah and her girls and boys. Jungs und aus dem Abruhr, es fliegt in einem Ruh. Freut mich, wie ich es bin, dann sind Sie in der Ruhr. Herr Graf, Sie sind mein Mann, Sie sollen heiraten. Heiraten? Ja, das Vaterland verlangt es von Ihnen. Ich hole dir vom Himmel das Blau, was du dir träumst. Ich mache es wahr. Es ist gelobt. Nein, bleib da. Sie haben mich verführt, jetzt bringen Sie es zu Ende. Oh, dieser kleine Pavia, er plantet nicht ein Mädchen aus. Oh, nein. Im Namen des Vaters, wir gehen ins Maxim. Mein prinzipieller Grundsatz lautet, verlieb dich oft, verlob dich selten, heirate nie. Oh, dieser Männer. Ja, das Studium der Männer ist nicht schwer. Darum erwähnen wir vier, ach, ich zähl. Es ist nicht so das mindeste Drang, an dem mein Tod von seinem Mann. Ob er arm oder reich ist, dann weit, ohne so, wo er kriegt der Hand. Bezug nehmend auf Ihr geschwätztes... Was? Geschätztes. Ja, geschätztes, richtig. Was so ein kleines Weh ausmacht, ja? Ja, geschätztes, richtig?